Check-up, das Gesundheitsmagazin, wird Ihnen präsentiert von Hirslanden und Reha-Klinik. Grüezi miteinander bei Check-up, das Gesundheitsmagazin. Es ist ein Geräusch, das einem ganz schön auf den Wecker gehen kann, wenn neben einem der Partner schnarcht und man nicht einschlafen kann. Daran sind schon ganze Beziehungen gescheitert. Jetzt gibt es aber endlich eine effiziente und gäbige Methode, wie man Schnarchen behandeln kann, nämlich mit Laser. Wie das funktioniert, sehen Sie im folgenden Beitrag. Wenn der Roland Scholl in den letzten Jahren amix vom Arbeiten heimgekommen ist, dann war er so richtig auf der Schnur. Der 62-jährige Mechaniker aus Herzogenbuchsee hat vor dem Fernsehen kaum einen Abend lang durchgehebt. Seine Frau Brigitte hat das nicht so toll gefunden. So richtig schwierig im Hause Scholl ist es aber bei der Nachtruhe geworden. Das hat etwa vor 10 Jahren hat das so ein bisschen angefangen, oder? Mit ein bisschen Schnirkeln dort und so. Und dann irgendwann ist das Problem mit dem Partner, oder? Ja, das ist der laut geworden mit der Zeit. Und der Partner, ich selber habe es ja nicht gehört, aber der Partner, das war das Problem, oder? Ja. Jetzt geht die Suche los im Internet. Spangen für die Zunge, ein Klemmerli für die Nase. Es gibt auch eine Operation, wo man den Gaumen und das Zäpfchen bearbeitet. Doch die Erfolgschancen sind nicht so rosig und die Schmerzen gross und die Rehabilitation dauert lang. Auch die sogenannte CPAP-Maske bei der Krankheit Schlafapnoe ist nicht in Frage gekommen. Und auch die lustige Idee mit den Tennisbällen hat nicht den gewünschten Erfolg gehabt. Beispielsweise soll man einen Tennisball einnähen, dass du nicht auf dem Rücken liegst, oder? Dass du in die Seitenlage gehst automatisch. Das stört dich einfach, oder? Du kannst nicht auf dem Rücken liegen mit dem Tennisball. Und das war für nichts. Ja. Ja, mit dem Ball am Rücken schlafen geht nicht. Das ist No-Go. Wegen dem Schnarchen ist am Schluss dann gar nicht mehr gut bei Scholz. Er kommt dann auch Krach, auch mit in der Nacht, oder? Weil ich ihn dann wirklich dann heftig geweckt habe. Und er ging mir weg mit ihm. Ja, und er schon zum Teufelsschlag eingeschlafen bist du dann auch nicht wieder, ja, oder? Ja, weil ja so hässig bist, jetzt auf Deutsch gesagt, oder? Und nein, es war wirklich nicht schön. Brigitte Scholl hält jetzt nicht mehr aus und zieht aus dem Schlafzimmer aus. Doch das ist für die Eheleute natürlich keine befriedigende Lösung. Die Rettung bringt schliesslich ein Zahnarzt aus dem Zürcher Seefeld. Der Kresimir Simunovic ist in der Schweiz ein Pionier bei Zahnbehandlungen mit Laser. Nebenbei tut er auch den Gaumenlaser zur Behandlung gegen Schnarchen. Hier sehen wir eine Behandlung bei einem Praxiskollegen. Das Gerät gibt einzelne kurze Laserstrahlen ab. Das erschlaffte Gewebe im Gaumen wird so wieder gestraft. Es gibt eine direkte Interaktion mit unserem Kollagen. Das schrumpft während der Behandlung und wir haben eine Gewebsstraffung gleichzeitig. Das heisst, vor und nach der Behandlung sieht man sichtlich eine deutliche Erhöhung vom Gaumensegel und natürlich auch vom Zäpfchen. Gelasert werden verschiedene Regionen vom Gaumen. Schnarchen kann verschiedene Ursachen haben und auch schwere gesundheitliche Auswirkungen. Darum gibt es neben der Behandlung auch noch ein Abklärungs- und Beratungsgespräch. Insgesamt muss man mit ca. 1200 Franken Kosten rechnen, die man selber zahlen muss. Auch der Michel Sekulic ist von seiner Freundin zur Schnarchbehandlung geschickt worden und hat jetzt die zweite von 3 empfohlenen Sitzungen hinter sich. Im ersten Augenblick ist es ein bisschen gewöhnungsbedürftig, weil man einfach eine gewisse Wärme spürt. Es ist kein Schmerzgefühl, aber es ist so ein Kribbeln. Und der Gaumen fühlt sich nachher so ein bisschen rauch an. Aber das verschwindet dann nach 2-3 Tagen und fühlt sich dann eigentlich wieder ganz normal an, wie vorher. Die Laserbehandlung hat beim Roland Scholl funktioniert. Ich war die ganze Zeit wie auf Nadeln die ganze Nacht. Und ich dachte, so, jetzt fährt der an, jetzt fährt der an. Und er hat eben wirklich nicht mehr geschnarcht. Ja. Und das ist auch so geblieben bis jetzt. Also nach der ersten Behandlung war das schon für mich perfekt gewesen. Und dann sind wir auch noch gegangen. Noch einmal, weil er gesagt hat, es sei besser, wenn man noch einmal eine Nachbehandlung macht. Genau. Es ist super. Also ich bin begeistert, muss ich sagen. Und auch die Zeiten vom ewigen Müdesein sind bei ihm vorbei.
Das funktioniert gerade sofort. Ja. Bis im gleichen Abend ist das quasi schon 100-mal besser gewesen. Ja. Und wie gesagt, wir hatten viel mehr Luft gehabt. Ja. Durch das, dass der Gaum ein bisschen weiter ist geworden, oder? Und sicher seit der Behandlung bin ich nicht müde am Abend. Ja. Und das ist von dem her viel, viel besser geworden. Ja. Das Schnarchen ist weg, darum ist Brigitte Scholl auch wieder ins gemeinsame Schlafzimmer zurückgezügelt. Der ewige Streit ist vorbei, das Ehepaar Scholl ist wieder glücklich und zufrieden. Das war es bei Check-up, das Gesundheitsmagazin. Kontakt zu unseren Gesundheitsexperten und alle unsere Videos im Archiv finden Sie auf unserer Homepage unter www.checkuptv.ch. Auf Wiedersehen miteinander. Check-up, das Gesundheitsmagazin, ist Ihnen präsentiert worden von Hirslanden und Reha Klinik.